Borna Borna City Beach heißt es wieder am breiten Teich. Vom 11. bis 19. August lockt der breite Sandstrand zu Spiel, Spaß und Party. Energie oder Wohnen? Automobile oder Gesundheit? Kommunikation oder Handwerk? Welche Unternehmen der Region sind am Netz und im Sand die Champions? Der Borna City Beach beginnt am 11. August mit dem legendären Firmenturnier. Start ist um 15 Uhr. Der Verein Guckemusik Überdosis aus Borna feiert sein 15-jähriges Jubiläum. Gefeiert wird dieser Anlass am 2. September mit dem 4. Borna Guckemusikfestival.